Nein, Andrea, da haben wir schon ausgeredet, es gibt keine kirchliche Trauung, aber den bleiben wir. Basta. Aber so ein schienes, weißes Brautkleid. Ja, das kannst du ja auch gerne haben. Der sauft. Doch, mein Sohn, der Siggi, der sauft. Ja, und wir, der sauft wie ein Krieger, das hat mir die Anna gesagt, genauso wie du. Was, du saufst auch? Wie er sagt, der da ist, die uns mit ihrer Anwesenheit beglücken will. Was hast du denn jetzt ein paar Mal? Ja, weißt du, ich habe mir doch viel. Nein, Andrea, mir ist eigentlich egal, was du da denkst oder denken wärst. Papa, wir gehen rein, schiessen ins Maxlaug und nachher ein Bier. Das ist gut. Wenn das nicht meine Schuldfreude, die Andrea Weber ist. Hä? Ich bin jetzt ein bisschen durcheinander. Das will ich schwer hoffen, Sweetheart. So viele Jahre, die wir uns nicht mehr gesehen haben. immer! Also! Immer! Oder du? Ja! Ich! Du brauchst keine Pläzen mehr. Heinz, Jul! Ah! Weil damit gehst du in die Luft! Was tust du da? Bist du ruhig? Das wärst du gleich sehen! Du bist aber eine alte Nuss, Dolly! Das muss ich schon sagen! Opa, die heißt Else, nicht Dolly! Das Weib ist eine Nuss, die man auch weissen muss! Der Mann wird genaht, der keine Zähne abbringt!